Begrüßt zurück bei The Outer Worlds im Schmugglertunnel mit Parvati und Nyoka und unserer Frieda. Wir schauen jetzt einmal nur grad, ob ma vielleicht, na, ich glaub, Level-Ups hammer kans. Nö. Okay. Wie du vielleicht vor etwaig längerer Zeit gesehen hast, kurzen Augenblick bitte. Ich bin momentan noch immer am Herumprobieren mit der Elgato und dem Abmischen des Tones. Da tu ich mir mit dem anderen Programm über den PC mittlerweile schon einfacher. So, da bin ich wieder. Ich versuche ja mittlerweile auch die Ladezeiten rauszuschneiden, weil die sind ja in dem Spiel etwaig sehr heftig. Was gibt's Neues zum Erzählen? Eigentlich gar nix. Wir werden noch eine Zeit mit The Outer Worlds beschäftigt sein, wie du vielleicht schon gesehen hast. In der einen Episode ganz am Anfang, wo ich da vorgelesen hab, welche Bedingungen dass du hast für das und für das und für das. Und da sind wir noch weit entfernt, dass wir die DLCs dann angehen. Aber ich sag halt einmal, mein Gott, wir haben Zeit. Ich hab so viel Zeit. Die Woman, hab ich gesagt, möchte ich weiter probieren. So, Doppel-A ist UDL-Labor entdeckt. Please. Hey. You don't have to do this. Just let us down from here. The humidity is really uncomfortable. Smell something. Super. Also dort ist die KI auch mal versagt. Selten, aber doch. Here we go. Don't mess with us. Wer war das jetzt? Don't mess with us. Warst das du, Parvati? Dann kriegst du ein Bussi aufs Bauchi. Aber dass da dein Arschel wackelt. Look, I didn't mean what I said about your outfit. It's very fashionable, I swear. We gotta get over there, Captain. Maybe they're still alive. Ich liebe die Parvati. Das ist ein Charakter. Oh. Incoming! Way to go, Cap! Ist die Waffen geil. Wenn ich bei der Episode in den Titel reischreib, die Waffen ist geil, dann mag man glatt meinen, mir sind die Ideen ausgegangen. Und ja, mir gängen schon die Ideen aus, was ich wo reischreiben kann, gell? Ah, da ist was, schau. Adlerauge Sturmgewehr, Stufe 11. Das könnten wir doch glatt dem Händler zukommen lassen und die Wirtschaft beleben. Versperrt. Was ist da? All together. That's the last of 'em. Danke, Parvati. Du bist nicht nur scharf und süß, du bist auch süß scharf, gell? Was hältst du davon? Gehen wir auf ein Hühnchen süß-sauer? Du bist eher so ein bissel bitter im Nachgeschmack. Was ist denn bitter im Nachgeschmack? Ein alter, ausgereifter Bourbon? Ich weiß es nicht, keine Ahnung. Aus. Da könne ma nix machen. Ah, da. Was ist das? Nyoka, bei der nächsten Sauforgie habe ich dann Wodka für die. Nicely done. Ja, danke schön. Hätt ich eich schon gesagt, dass ich mich in die Charaktere verliebt hab. Da mal kurz speichern. Na komm, Spiel. Mach mich nicht fertig. Danke. Halskette, leichte Pistole. Ah, okay. Hacken, Fertigkeit zu niedrig. Also wurscht. Wir müssen eh nicht alles erfahren. Eiere pornörösen Liebesgeschichten können se sich halten. Ah, da, schau. Überbrückungskontakt. Ui, jetzt wird's interessant. Bitmodul, schön. Bitmodul. Fortgeschrittener Schutzhelm, Gold. Rüstungstyp schwer. Na, nehmen wir nochmal mit. Waffenteile. Im Mülleimer ist wieder mal nix. Damit sich unser Frieda nicht gar so fühlt wie ein Sandler, der alles mitnimmt. Ich berichtige mich, wir nehmen alles mit. Frage. Sieht man das, dass ich ein bissel an der Farbsättigung gearbeitet hab? Wie gesagt, ich mag einfach die Kontraste in dem Spiel. Here we go. Nice hit. Hey. Der Nächste, der rülpst wie ein Schwein. Nyoka, du dumme Nudel, pass auf. That's the last of 'em. Wirklich? Schaut sie nicht süß drei, hä? So richtig verschmollene Augen, weißt, so richtig so. Leichtes Maschinengewehr, sehr schön. Ungeziefer, oh. Naja, von Ungeziefer hätten wir schon das meiste befreit, gell? Es leuchtet dann gleich auf, sie sind überlastet. Aber wisst ihr, was wir demnächst wieder mal müssen? Wir müssen demnächst wieder mal aufs Schiff. Aber ich glaub, das machen wir in der nächsten Episode, wenn wir die Mission da fertig haben. Ich hätt mir nicht gedacht, dass mich das Spiel so umhaut. Es ist aber wirklich irrsinnig gut. 16 Meter. Forschung. Ja, aber wo kommen wir da auf? Willst du ab in die Forschung? Laufst du geradeswegs durch eine Verorschung. Ich bin ja schon wieder überladen. Hihi. Wie komm ich da in die Forschung? Blöde Frage. Also, ich hab ja schon mal erwähnt, gell? Die Outer Worlds 2, das wär sowas von geil. Da dad ich sofort ja sagen. Beim Rest sag ich na. Oh. Is da hinten irgendwer? Nö. Und er hebt weiter auf und dann rannt er wieder ummedumm, weil er überladen ist, weißt? Ja, Selbsterkenntnis ist der beste Weg der Besserung. PID-Modul. Ah, da, schau. K.O.-Riegel. Aha, was kann der? Also auf gut Deutsch gesagt, die K.O.-Tropfen in Riegelform, ne? Ah. Taktischer Schutzhelm. Ausweichen plus 5. Okay, da müssen wir hin. Ha! Aha, da hatte wer Ausfluss. Na gut. Haben wir das auch geklärt mit dem Ausfluss, gell? Ach, Parvati, was mach ich mit dir, ha? Du süße Nudel. Und die Nyoka ist in der Hinsicht eher der saure Apfel. Aus. Terminal benutzen. Universal Defense Logistics. Okay. Dieses Terminal ist nur für den Gebrauch durch UDL-Personal mit der Zugangsberechtigung A237 zugelassen. Sollte diese Nachricht jemand lesen, der nicht über die Zugangsberechtigung A237 verfügt, so möge sich diese Person für die sofortige Entlassung sowie weitere Disziplinarmaßnahmen bei ihren Vorgesetzten melden. Disziplinarmaßnahmen umfassen, sind aber nicht beschränkt auf Geldstrafen ab 100.000 Bits, Aufenthalt in einer UDL-genehmigten Haftanstalt für bis zu 136 Monate, Pflichtseminare sowie Konzernvorschriften und Werten, Widerruf der Lounge- und/oder Toilettennutzungsrechte. Es sind die besten Forschungsdaten, die du dir vorstellen kannst, heast. Das ist deppert. Projektname Lorem Ipsum in Entwicklung. Das Ziel von Lorem Ipsum ist die Entwicklung eines wirkungsstarken, größtenteils nicht letalen Gases zum Einsatz gegen randalierende, aufgebrachte oder zu große Menschenmengen im Allgemeinen. Monarchs reichhaltige Schwefelablagerungen machen den Planeten zu einem idealen Standort für Test- und Experimentierzwecke. Erste Ergebnisse sind vielversprechend, doch weitere Forschungsarbeiten sind notwendig. UDL streitet jegliches Wissen über Verantwortung für Lorem Ipsum ab. Alle Daten dieses Berichts gelten als geschützte Informationen im Besitz von UDL. Ich mein, klar, zuerst experimentieren und dann, wenn irgendwas ist, jegliche Verantwortung abstrafen, also abschütteln, ne? Es ist geil. Alternative Projekttitel. Zugriff vom Nutzer beschränkt. Paul J. Anmeldedaten erforderlich. Hacken 20. Ah. Kritiker sind sich einig, dass Terminals von, hier Firmennamen eingeben, die besten Terminals sind. Okay. Wenn Valdez einen besseren Titel will, soll sie es mit diesen hier probieren. JP. Sollte sie jemals diese Liste entdecken, wird sie außer sich sein und ich werde nicht meinen Hals für dich hinhalten. Sorg dafür, dass niemand zu Gesicht bekommt. NS, Donauköter, Eierblast, Stinkparade, fick dich, Valdez, ich will mehr Geld. Na gut. So geil. Oh. Waffenteile. Energiezelle. Oh. Na, schau da das an, hörst. Lass da wieder alles liegen. Wie? Na, das ist verantwortungslos. Ich mein, es ist ja nicht nur ein RPG, es ist ja nicht nur ein Rollenspiel, es ist ja im Prinzip auch der große Aufräumsimulator, ne? Weil überall musst dei Nasen einhängen. Hm? Ach ja. Zu wen müssen wir jetzt? Zum Sanya, genau. Und falls du dich fragst, dass diese Folge ein bisschen kürzer ist, gell, ich nehm die wieder mal kurz auf knapp auf. Also, pff, wurscht. Was ist da hinten? Das Einzige, was ich grad will. Was ist das? Psst. Du sagst es, Mädchen. Ich speicher da jetzt einmal. Also bitte, gell, jetzt müssen wir leise sein. Schau, ganz leise. Speichern abgeschlossen. Ah, schau. Ein domestizierter Möter. Halb Mensch, halb Köter. So. Incoming! Nice one. That didn't work. Careful, you're hurt! Weak! So weak! And we're stalking, and we're stalking. Here we go! You're gonna suffer! Nice hit! Nice one! Das Spiel wird immer besser. Scheiße. Liegt eh schon eine von den zwei? Nein. Entschuldigung. Ich wollt euch jetzt nicht den ganzen Tag verrotzen. Frage, warum haben eigentlich immer Bösewichte einen geilen Scheiß? Ich bin so rappelvoll bis oben hin. Normal müssten ja die Mädels jetzt aufstehen, ne? Nur ich würd den ganzen guten Loot, den ich dabei hab, nicht hergeben. Ah ja, machen wir noch ein paar Minuten. Was ist denn da? Ist da schon wieder wer? Nö. Schaut nicht danach aus. Ja, aber die haben Sinn für Romantik gehabt, da. just broken it. Var-Ateminhalator. Na bitte, jetzt hammer's beinanz. Oh. Okay, here we go. Nice hit. Au! Sag einmal. Nice one. Sag ich immer. Aber jetzt lad nach. Danke. Ja, das is, wenn du überladen bist, ja. Rüstungsteile, wir müssen schauen, dass wir, nachdem wir mit dem Dings geredet haben, mit dem Sanya, dass wir wieder ins Dings kommen. Help me, please! Was? Gusch. Also sie. Die 2 Minuten haben wir auch noch Zeit. Jetzt bist du schon so lang da und wartest und tust und machst. Oh, they were coming real close to eating me. I'm Lenora. What are you doing out here? Not that I'm complaining, but I figure only marauders and animals roam around. Na, ich suche nach Leuten, die ich retten kann. Ich bin bloß auf Erkundungstour. Ich bin auf der Jagd. Na, ich suche nach Leuten, die ich retten kann. Well, shit, today's your lucky day, I guess. Thanks for the help. I've got to pick up some things from the bay, but I run a little stand near Fallbrook. Next time you need supplies, stop by, you hear? Aha, das war jetzt die eigenartigste Begegnung, die ich je gehabt hab. Wurfballkarte, mit der kann ich, glaub ich, eh net viel machen. Vortex Streitkolben, schön. Ja, ich glaub, da sind wir soweit durch. Passt. Schweres Munitiones, haben wir auch alles dabei. Passt, sehr gut. Oh Gott. This'll be fun. Down they go! Au! Au! Careful, you're hurt! Ich vergiss immer, dass ich die Drogen auch hab. We're done here. Mädchen, wir gängen einmal ans Saufen. So, aber erst dann, wenn die Lokale wieder aufgesperrt haben. Ha! Ich halt's nicht aus. Aus! Aus! La, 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 la. Da war grad irgendwo was. Sanya? Ich hab ja da grad was gesehen. Here they come. Perfection. Mädchen, das kannst laut sagen. Na, erstes Dreimäderlhaus is unterwegs, was willst du erwarten, hä? Perfektion in Perfektion in seinem Sein, gell? Es is halt immer, ja, weißt eh schon, wie's is, gell? Haben wir? Wart einmal, gibt's da net? Oh Gott. Here we go. Nice hit. Down they go. Meine zwei Mädels sind so geil. Na, das kann ich net mitnehmen. Schad. Geh, Parvati! Everyone all right? Natürlich, mit euch zwei immer. Adelheid, es ist soweit, mein Fadel schreit. So. Es wird gespeichert. Schön, schön, schön. Super. Das mach ich eine halbe Stunde auch noch. Na, das ist ja wirklich. Na. Weißt was? Da ist noch wer. Here they come. Nice one. Jetzt beide. Haben die da net irgendwo Verkaufsautomaten gehabt? Da drin war die Kirche. Aber kein Verkaufsautomat. Willst du was verkaufen und der Wirtschaft Gutes tun? Ich bin aber ein Trottel, ha? Ich konnt die Container alle zerstören. Aber ich tu's net. Na gut. Bua, du bist ein... Ja. Stellar Bay. So, da. Ja, ich glaub, eine halbe, knappe 25 Minuten reichen eh. Es ist eh schwer zum Durchschauen alles miteinander. Und in der nächsten Ausgabe werden wir mit Sanya reden. What job did the board assign you when you came of age? Bet it was something real neat, like professional flexing. Wilderness Patrol. Plenty of folk traveling on foot out there, even back when there were roads. I protected 'em from raps and the like. Oh, gosh. And here I was jawing about how I was watching your back. I'm probably more like to get in your way. Everyone needs someone watching after 'em. Even me. Even if I ain't keen to admit it sometimes. Die Charaktere in dem Spiel sind so geil geschrieben. Na gut, das nächste Mal geht's ab noch zum Sanya. Dort werden wir wieder ein bissel plaudern mit ihm. Vielleicht kriegen wir Level Up. Wie du siehst, wir haben ja einiges zum Verkaufen, BZW zum Aufrüsten. Wir werden nochmal schauen ins Schiff. Werden uns da ein bissel umschauen, was wir alles brauchen können und was nicht, was wir an Waffen hin und her und tralala und tralala. Und dann bis zum nächsten Mal. Baba dabei.